Hallo, hier ist dieser Paul mit dem Thema LibreOffice Kalk Zellhintergrund. Über die Formatleiste können Sie für eine Auswahl von Zellen bequem die Hintergrundfarbe festlegen. Wählen Sie die Zellen aus, klicken das Symbol Hintergrundfarbe an und wählen Sie die gewünschte Farbe aus der Palette aus, zum Beispiel Rot 3. Oder gehen Sie über das Menü Format, dann klicken Sie auf Zellen, gehen zum Reiter Hintergrund und wählen Sie hier die gewünschte Farbe aus, zum Beispiel Rot 5. Oder benutzen Sie das Kontextmenü, klicken auf Zellen formatieren, gehen zum Reiter Hintergrund und klicken dann hier auf eine Farbe und OK. Oder benutzen Sie die Tastenkombination STRG 1. Eigene Palettenfarben können Sie unter Extras, Optionen, LibreOffice und Farben festlegen. Das war unser Paul von OpenScreencast. Tschau und viel Glück! Applaus Schreck